Gut zu sehen. Ja, heute bist du dran. Look what's going on. Do you know what's going on in Jerusalem? Bismillahirrahmanirrahim. Taqabbalallah. Everyone, welcome. Assalamu alaikum. Merhaba. Everyone, mashallah. Inshallah, we are beginning our Dhikr, inshallah. We start with Dhikr and Hadra, inshallah. Dhikrullah. Wie? Erst die Hochzeit. Nee, wir haben gerade umentschieden. Nächstes Nikah ist after the Dhikr, inshallah. Flying carpet. Flying carpet. Everyone, welcome. May Allah give us according to your intention, and He is giving. He is giving according to our intention. Our intention is to increase our remembrance, inshallah. They were asking the Scheikh, what is Dhikrullah, what is remembrance? And he was saying to remember Allah always, not only to repeat some names, but to remember Him always. That means to be aware of His presence and to act accordingly. That is so everything what we do from zikr and prayers and actions also is with this intention. To increase your awareness, increase your nearness, and increase your love towards our Lord. Taki Inglesi, Inglesi Taki. Almani, kann man? Ein bisschen. Ja, wir sagen das herzlich willkommen und wir bitten Allah subhanahu wa ta'ala, dass uns das gewährt, entsprechend unserer Absicht hierher zu kommen. Ja, bei den meisten ist die Absicht, ihre Nähe zu ihrem Herrn zu
anzunähern, sich ihrem Herrn anzunähern, mit mehr Respekt, mehr Liebe. Und wir beginnen mit dem Dhikr, inshallah. Dhikrullah ist eine Methode und ein Mittel dafür. Und Sie haben den Scheikh gefragt, was ist Dhikrullah eigentlich? Und er hat gesagt, es ist immer mit Allah zu sein oder sich bewusst zu sein über Allahs Existenz, gewahr zu sein. Gutes altes Wort, deutsches Wort, gewahr sein. Ja, Allahs Gegenwart, gewahr sein, gewahr zu sein. Ja, das ist das. Und dazu dient eben die Wiederholung seiner schönen 99 Namen. Ja, die haben gefragt, was ist, manche Leute wissen nicht, was Dhikr ist auch. Fragen, was ist Dhikr, was ist das überhaupt? Und das ist, nur die sind natürlich jetzt wieder nicht da, ne? Ist ja nie so hier, nie so? Und, nee, die sind immer nicht da. Für die Leute, die das sind dann immer gerade weg. Erstaunlich. Und dass das Allah selbst sagt zu uns, zu seinen Dienern, ruft mich an bei meinem Namen. Er ruft mich an meinen Namen. Dient nicht Shaitan, indem ihr schreit und schreit, ich weiß nicht, was ihr schreit. Und klagt. Das hat er nicht gesagt. Klage und schreie mit Shaitan und einem Nafs. Wo steht das? Es steht drin, ruf mich an bei deinem Namen und ich helfe dir und ich bin bei dir. Da steht da drin. Wo sind wo ist dein Islam? Oder hier die Leute, die später dazu gekommen sind, sozusagen, wo 10 Jahre Islam, 20 Jahre Islam, 30, 40 Jahre, wo ist das? Ich lerne Koran. Ich kenne Hadith. Ich weiß dies und jenes. Du klagst wie ein Esel. Ein Esel macht so. Der schreit so. Und Allah sagt, rezitiere den Koran mit schöner Stimme, mit einer schönen Stimme. Einfach. Und wenn du zum Gebet bist, dann bete mit schöner Stimme. Das heißt, bete mit guter Absicht und vergiss den Unsinn von Shaitan und vom Nafs. Vergiss es. Okay, es ist passiert, es war so. Und lass das weg. Geh nicht mit diesem Schmutz. Trete nicht vor Allah mit diesem Schmutz. Trete vor Allah mit bester Absicht. Trete vor Allah mit bester Absicht. Und die Engel helfen dir. Sag nicht, ich klage und schreie deine Klage wie ein Esel, sondern sag Alhamdulillah. Das ist das einfachste und klarste Lehre von Maulana Scheikh. 40 Jahre lang wiederholt, täglich. Und wir schreien wie die Esel. Wenn du sagst Alhamdulillah, helfen dir die Engel. Dann helfen dir die Engel. Wenn du klagst und bist am Klagen, dann kommt Shaitan, der hilft dir noch mehr zu klagen. Und dein Nafs. Es ist nur fürs Nafs, das Nafs noch fetter wird, noch unerträglicher. You have to call Allah Almighty with His beautiful names as He is saying and asking, and
This is not normal names. It's not normal names. It's names revealed from Allah subhanahu wa ta'ala. It is part of Holy Quran. And Holy Quran is something which is not invented by a human being or by a mind of a human being, even not created. Like creation is created, it's not created. It is with Allah Almighty, with Him. Ja, das heilige Buch des Koran ist nicht erschaffen. Und so auch die Namen, die Teil vom Koran sind, seine 99 schönen Namen, die auch erwähnt werden, alle im heiligen Koran, sie sind nicht normale Wörter, sozusagen. Sie sind unerschaffen. Der Koran ist unerschaffen. Er war mit Allah, war mit Gott. Die Christen sollten das verstehen, aber ich weiß nicht, ob die was verstehen. Ja. Aber die haben zumindest in der Schrift gibt es Wahrheit. In den christlichen Schriften gibt es Wahrheit, da ist Wahrheit drin auch. Nicht reine Wahrheit wie Koran. Koran ist reine Wahrheit. Nur Gold, da findest du nur Gold, nichts anderes. Nichts Unreines da drin. Kein Molekül. In den Schriften, älteren Schriften, da sind Unreinheiten. Nichtsdestoweniger trotz fängt die Bibel an mit, am Anfang war das Wort war bei Gott und Gott war das Wort. MashaAllah. Das ist eine gute Erklärung. Ja, im Islam wissen wir, dass der Koran nicht erschaffen worden ist. Er war mit Allah von Anfang an, ist in der Ewigkeit. Selbst Goethe hat das kapiert. Keiner kapiert es mehr. Goethe hat es kapiert. Er hat gesagt, dass der Koran von Ewigkeit sei, da habe ich keinen Zweifel dran. Ist so aufgeschrieben. Kannst du gucken. Das heißt, wenn jemand diese Worte wiederholt, Dhikr, wir sagen Dhikr machen, sagen wir so, dann und er ruft Allah damit an, dann passiert was mit seiner Seele. Ob er will oder nicht, ob er es fühlt oder nicht, ob er es weiß oder nicht, ist egal. Objektiv. Objektiv, wenn du diese Worte wiederholst, dann tut es etwas mit deiner Seele. Kann jeder ausprobieren. Das kann jeder ausprobieren. Wie fühlt er sich, wenn er sagt, ich sage jetzt 500 Mal Allah mit dieser Gebetskette. Allah, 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 oder du nur denken, ganz still im Herzen. Oder flüstern irgendwie. Schau deinen Zustand an, bevor du angefangen hast und nach 500 Mal Allah sagen. Als Experiment. Und deine höhere Seele, von der du nicht gewahr bist natürlich, hast du kein Bewusstsein meistens drüber, die nimmt diese Worte auf, diese heiligen, ewigen Worte. Ein Wort ist eine Schwingung, ein Wort ist ein Sound, ein Klang und er ist eine Schwingung und er hat Wellen auch. Sagt man? Wellen. Schwingungen. Und die korrespondieren mit der Seele. Seele ist auch eine Art Schwingung. Die Seele. Und die korrespondiert mit diesen Schwingungen. Und die verbindet sich damit, weil sie so erschaffen worden ist von Gott.
Du musst nicht denken, Gott ist so und Gott ist dies und Gott ist Ding. Man könnte ich habe diese Meinung und jede Meinung. Es geht nicht um Meinung. Gott hat auch nicht gefragt nach einer Meinung, als er das alles erschaffen hat. Er hat nicht nach deiner Meinung gefragt, als er deine 300 Milliarden Moleküle zusammengesetzt hat und deine Atome. Hat er nicht nach deiner Meinung gefragt. Hat auch nicht gesagt, wann willst du leben und wann willst du sterben. Das wird so passieren. Es ist auch nicht die Frage, ja, was er für eine Meinung hat. Es ist die Frage, wer bist du? Willst du dein Leben verschwenden und kurz vorm Tod vielleicht aufwachen, vielleicht auch nicht? Die meisten Menschen, die wachen nach dem Tode auf. Der Prophet hat gesagt, sallallahu alaihi wasallam, das Leben ist wie ein Traum. Wenn du stirbst, erwachst du aus einem Traum. Das sind die meisten. Die meisten Leute, die unbewusst leben, die leben wie im Traum, wie im Trance. Ja, gehen die zur Arbeit, schaffen die dies, das, wie in der Routine. Die wachen ihr Leben lang nicht auf, die meisten. Und wenn sie sterben, ja, wird es uns allen so gehen, wenn wir sterben, wachen wir auf aus einem Traum. Ja, und kommen zur Wahrheit, zur wahren Existenz, zur bleibenden Existenz. Deswegen hilft dir, ja, den Namen anzurufen und mehr Kraft zu kriegen und mehr von jeder Name von Allah subhanahu wa ta'ala, jeder Name von diesen 99 Namen, und gibt es mehrere, noch viel mehr, ohne Ende sogar, endlose Namen, die haben alle einen Aspekt, die haben alle charakterliche Aspekte, Attribute. Und deswegen, wenn man die wiederholt, dann verbindet sich die Seele mit diesen Namen, zum Beispiel Wadud, Liebe. Ja, Wadud ist in diesem Namen steckt das Geheimnis des Ursprungs der Liebe, dass Allah die Liebe erschaffen hat. Und wenn man das wiederholt, dann verbindet sich die Seele mit dieser Schwingung, mit dieser Schwingung, mit dem Klang, und dann schließlich mit der Bedeutung. Ja, dieses äußerlich, das ist erstmal ein Name, dann hat er eine Bedeutung, die da innewohnt. Mit dieser Bedeutung verbindet sich die Seele und schließlich vereinigt sich die Seele damit. Und schließlich, wenn sie da kontinuierlich weitermacht, wird sie das. Sie wird dann zur Liebe. Das ist der Sinn. Allah ist kein Kleinkrämer oder er hat aus Versehen mal eine Schöpfung erschaffen. Euch wunderbare Geschöpfe erschaffen. Jeder Einzelne ist hier ein Gigant an Schicksal und Offenbarung sozusagen. Eine wandelnde Offenbarung und einzigartig. Und du musst diesen Restgrips, den du noch hast, benutzen, einfach um das zu verstehen. Und nicht aus dem Mainstream-Gedanken. Ja, die ganze Gehirnwäsche, die Shaitan betreibt und das Ego empfängt, ja, das muss man lassen. If you repeat the names of Allah Almighty, that means that your soul is connecting with it. If you know or not, if you feel or not, if you are aware or not, it doesn't matter. It's a fact. It's a proven fact by people who made it and who understand. There are some people they understand. That is the first thing you have to admit if you want to progress. You have to admit that there is someone who may be knowing a little more than you. If not, you are finished. You're finished. You cannot learn. See that, you can see that in every profession. You have to learn something. You are accepting a teacher. You're accepting a teacher. In study, your medicine, business,
anything. You are studying, you're accepting a professor, a teacher, and you are saying, yes, he knows more than me. I am quiet, and I listen, and I take what I can take. Do you think for spirituality, for your human being, for your being, for your heart, for your spirit, for your psychological system, and for your whole being, there is nothing, no teacher? And we must break You are from born to be sad, born to be idiot, born to be desperate, born to kill, born to cheat, born to lie. That is all. And after 50 years doing that, you pass away and go to hell. That is life. You believe that? If you believe it, bye-bye. Masalam. If not, you may reach endless beauty, endless power, endless wisdom, endless peace, beauty over beauty, never-ending lights, coming, going, never finishing. Can you imagine? No, you can't, but you must. You have to imagine this and to believe it and to go on that way if you want to be happy. You can choose. You can choose to get out of yourself all your capacities, beautiful powers, beautiful, gigantic being. Take it out, let him take it out. Or you stay in the stable as a donkey and cry with the voice of a donkey. Kann man wählen. Kann man wählen. Wir haben die Wahl. Das ist unsere Ehre. Gott hat in seiner Weisheit uns so erschaffen, dass wir wählen. Wir können wählen. Wir dürfen Ja oder Nein sagen. Andere Kreaturen können das nicht. Tiere können nicht wählen. Und Tiere sind so erschaffen, wie sie erschaffen sind. Und die tun, was sie tun müssen. Und das tun sie auch, mashallah. Und der Mensch, der kann Ja oder Nein sagen. Ja, das ist eine Ehre. Allah gibt dir eine spezielle Ehre, die Ehre des Bewusstseins, der bewussten Wahrnehmung seiner göttlichen Existenz. Eine große, große Ehre. Laqad karamna bani Adam. Wahrlich, wir haben den Menschen geehrt. Darüber muss man nachdenken. Man kann im Stall bleiben als Esel und mit einer hässlichen Stimme klagen und in Verzweiflung leben, immer mehr verzweifeln, immer trauriger werden, um sich schlagen, töten, betrügen, lügen und in Dunkelheit sein Leben verbringen und nach dem Tod in die Hölle fahren, kann man machen. Oder man sagt, wir gehen andere Richtung. Ja, wir versuchen zu erreichen absolute Schönheit, absolutes Licht, Licht über Licht, ohne Ende neu. Ja, die ganzen Wunder der göttlichen Schöpfung und hier und danach und für immer in Ewigkeit kann man aussuchen sich. Oder du sagst, nee, ich bin zufrieden mit meinem Esel, mit Stroh, ist okay. Kommt jemand und bietet dir Baklava an, die schönsten Süßigkeiten, sizilianisches Marzipan. Allah, mashallah. Auf Sizilien, Allah, mashallah. Da sagst du, nee, Stroh. Lieber Stroh. Und die Namen Allahs, seine Namen, die sind deine Unterstützung. Die sind deine Unterstützung, die sind deine Medet, sind deine Unterstützung, weil die Seele, wie wir sagten, sich verbindet, ob du es weißt oder nicht. Ja, sie wird zu dem, was du rufst, letztendlich, und du musst es einhalten. Sag dein Leben lang, La ilaha illallah. Dein Leben lang, La ilaha illallah. Und
derjenige, der sich nicht davon abbringen lässt und es einhält, auch wenn er mal was anderes sprechen muss, dann kann er im Herzen auch La ilaha illallah sagen. Dann wird er zu La ilaha illallah. Allah gibt ihm das Verständnis von La ilaha illallah, dass es nur einen Gott gibt. Es gibt nur einen Gott. Und das ist fantastisch. Das ist einfach fantastisch. Es gibt nur einen Gott. Wir sind alle eins. Wer das versteht, der leistet seinen Beitrag zum Frieden auf diesem Planeten. In bester Weise. Say La ilaha illallah always. As Sayyidina Ali, he asked Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, how I get near to Allah Almighty in the most quick way, most effective, most beautiful and most quick also. And the priest Rasulullah, make it easy, not difficult. Easy. And Prophet said, say La ilaha illallah all the time. La ilaha illallah all the time. MashaAllah. Yes. So that is why he became such a, after Prophet and after Abu Bakr Siddiq, he became the great wali, great Ashab Kiram, Sayyidina Ali, Shah Mardan. This brings consciousness, inshallah, this brings awareness of Allah's existence. And anyone who has awareness, he has fear of God, he's fearing God, and fearing God is the head of your life. It's the head of any wisdom, and the beginning of any wisdom is the fear of God. Not you are so clever, no. You are fearing God. That is your guideline. Fear of God. Makhafatullah. Rasul Hikmah, Makhafatullah. No. This is such good qualities. You can choose. Ja, ihr könnt es aussuchen, ob ihr alle eure Fähigkeiten, die ihr in euch trägt, die habt ihr drin, ob die alle raus sollen oder ob ihr die einfach unbenutzt verschwenden wollt, euer Leben verschwenden. Ja, das ist eine Verschwendung des Lebens, nicht? Wir sagen verschwenden, wir verschwenden Essen. Wir schmeißen in Europa 50% Essen weg von dem, was wir herstellen. Die Hälfte aller Nahrung, die wir hier herstellen in Europa, wird weggeschmissen. Und jeden Tag sterben 100.000 Leute vor Hunger. Das ist der Zustand der Menschheit. Bekloppte Idioten, Shaitane, Mörder. Ja, wie soll man das nennen? Und du bist verantwortlich für dein Leben und du hast in dir ohne Ende Kapazitäten. Du benutzt dein Hirn, wenn noch was da ist. Ich glaube, wie viel Prozent? 1% oder? 3. Maximal, hier der Chef, der sagt hier maximal 6%. Halte ich schon für sehr viel. Maximum what you use from your brain, just as an example, is that you use from it 6%. That is scientifically proved. 6% you are using. No, why you don't use 100%? Because you get crazy. Or spasm. Yes, use more. Use more, and that's not only your brain is only one part. Haben wir jetzt Deutsch oder Englisch gesprochen zum Schluss? English, okay, we finish it. Then you have so many capacities within you, and you can choose. Nee, wir haben Deutsch gesprochen. Das macht mich verrückt hier, sagt der Englisch. Du hast Kapazitäten in dir, von deinem Herzen, von allen möglichen Ecken deines Körpers, von allen möglichen Ecken deiner Psyche, deiner Seele, seelische Kräfte, seelische Fähigkeiten, charakterliche Fähigkeiten,
Du bist geboren dazu, dass du deinen Charakter vervollkommnest, in bester Art und Weise, dass du großzügig bist, dass du barmherzig bist, dass du Licht hast, dass du hilfsbereit bist, dass du gute Sachen machst, ohne Ende Fähigkeiten hast, Kraft hast, Power hast, alles Mögliche, ohne Ende. Das ist ohne Ende. Und damit hast du zu tun. Oder du sagst, ich verschwende mein Leben, ich lasse es alles sein und so wie ich bin, sterbe ich auch. Unbenutzt. Der Scheich hat es gehasst, zu verschwenden. Das ist eine Verschwendung. Wir verschwenden unser Leben. Wir verschwenden unsere Atemzüge. Wir verschwenden unser Dasein. It's a waste. If we are not taking out our capacities, all of them, they should appear. That is why you are born. Oh, idiot, I'm speaking to me. Idiot. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allah Kufri. Yes. Majzub fi Sham. You are wasting your life. There is so many things within you, they should appear. That is why you are living, why you have been born. Why you have been born? To know Allah. Because Allah is saying, I created this creation to be known. I was a hidden treasure, I wanted to be known. How I am known? Through the human being, I am known. First of all, through Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Then all of you, everyone same value, mashallah. Everyone appearing, showing one aspect, two aspects, 3, 5, 6, 10,000, 1 million aspects, showing from Allah Almighty. Endless aspects. Gott ist nicht limitiert. Ohne Ende Aspekte. Und in jedem Menschen zeigt er und seine Aspekte und seine Schönheit und seine endlosen schönen Eigenschaften. Ohne Ende. Jeder hat davon Tausende in sich. Und die sollen alle raus in diesem Leben. Nicht da drin bleiben und dann ungebraucht und verschwendet praktisch. Verschwendet und man stirbt wieder so unbewusst wie ein, ich weiß nicht, Unratsack. Das ist jetzt nicht von mir. Ja, Unratsack. Das ist ein schönes Wort. Oh, ihr Unratsäcke, kann man auch sagen. Kann man essen. Oder, oh, nicht ihr, oh, wir. Bin ja auch. Ich Unratsack. Ja, das ist von Al-Rasali, dieser Spruch. Das ist ein gutes Wort. Ja, weil du bist ein Sack, also sagen wir mal, wie der Körper ist eine Art. Ja, und da drin ist, also ich bin froh, dass da Haut drum ist, muss ich sagen. Also sehr froh. Dass da noch irgendwie so, also Gott sei Dank. Ja, dass da was da drin ist so, nein, der sagt Unrat. Und so stirbt man dann, ja, aber dieser Körper, der soll ein Unratsack zum Beispiel, ein Heiliger, der ist anders. Der Körper von einem, der diese Wahrheit erreicht hat und der das erreicht hat, dass Allah durch ihn erschienen ist und sich offenbart hat, und zwar voll, 100%. Der ist begraben und den kannst du mal ausgraben und dann findest du ihn da. Der ist 500 Jahre alt und wir haben Zeugen. Wir haben Zeugen, lebendige Zeugen. Wir waren Zeugen von anderen Zeugen. Und noch Fotos, jetzt kamen aus Syrien Fotos von ausgegrabenen Gräbern, von den Wahhabi-Idioten, die Gräber ausgegraben haben, und dann haben sie die Sahabas gesehen, die Hände von Sahabas, den Fuß. Ashab Kiram in Sham. The war will only contain you. We have to be aware that the saints, they are not, wie sagt man, verwesen. Heilige und Propheten, ja, ab einer bestimmten Rangstufe, wie Allah will, wie Gott will, der lässt sie nicht verwesen. Die sind so in ihrem Grab, die kannst du finden, 500 Jahre alt, 1000 Jahre alt, die sind so, wie du sie begraben hast. Mit Fleisch und allem drum und Knochen und alles da. Da gibt es genug, etliche Zeugen. Try to be someone of them. Not to be
becoming earth, but that Allah even keeps your body also. Why not? Why not? May Allah help us, inshallah. To have a good intention, that is the intention of our Dhikr, and to make things in this way, and with this intention, to be with Allah, God Almighty, Allah Almighty, and to be with the Prophet sallallahu alaihi wasallam, with the saints. Saints you need, they are your teachers, your guides. First of all you need the prophets. Gott hat uns erschaffen, dann hat er die Propheten geschickt, hat gesagt, ich zeige euch den Weg, wie ihr zu eurer Vollendung und Vervollkommnung kommen könnt. Ja, zur Glückseligkeit kannst du auch sagen, zur Perfektion, zur endlosen Schönheit, zur Balance. Und da, wo du nicht mehr klagst, und da, wo du nicht mehr traurig bist, da, wo du nicht mehr in der Hässlichkeit bist. Klagen macht hässlich. Du sollst nicht hässlich sein. Allah hat nie gesagt, du sollst hässlich sein. Er hat gesagt, sogar umgekehrt, er sagt, sei schön. Ich gebe dir Schönheit, sei schön. Don't be ugly. Maulana always said, don't be ugly, be beautiful. Das ist ein Order. Man kann es ja aussuchen. Nee, ich bin hässlich. Don't obey Donald Trump. Schlimmste vom Menschen, eine der schlimmsten Eigenschaften ist Dickköpfigkeit. Stubbornness. Very bad character of human being. Stubbornness. He is stubborn. This to teach you how you get rid of your bad characters like stubbornness and so many other things, egoism, all egoisms. You need a teacher. You need a teacher. That teacher, he will wake you up. First thing he is doing, he will show you that you are not okay. But he show you in a very good way, very wise, complete and perfect way. Otherwise, he gives you the medicine as you can carry it, as you can digest it. He's a doctor. He's a doctor of heart and doctor of soul and doctor of you, all of you. He gives you medicine according you can digest it, and it is useful. He doesn't give you too much and not too less. He gives you homeopathic medicine, maybe one globally, that is for 7 years. He knows exactly. He's like the gardener. When he plants something, he knows what to do with that plant. Ja, der ist perfekt, der Lehrer, den du haben musst, um die Situation deines Egos und deiner Psyche zu verstehen und der Schlechtigkeit deines Charakters und dessen Folgen zu verstehen. Dazu brauchst du jemanden, der dich darauf aufmerksam macht. Und Gott hat es in seiner Perfektion und seiner Weisheit so gemacht, dass er die Propheten geschickt hat. Hat die Menschen erinnert, hat gesagt, hört auf Gott, tut, was er sagt, und wir zeigen euch den Weg, wie das funktioniert. Er hat uns nicht im Stich gelassen, hat nicht gesagt, ich erschaffe euch und jetzt macht mal, was ihr wollt. In gewisser Weise sagt er das, aber er schickt die Hilfe durch die Propheten und durch die Heiligen. Und so ein Scheich ist ein Heiliger und der ist ein Lehrer. Oder ein Arzt kann man auch sagen, ein Arzt der Seele, ein Seelenarzt, ein Herzensarzt. Charakter ist mit dem Herz verbunden. Und der macht dich als erstes darauf aufmerksam, wie ist dein Zustand? In welchem Zustand ist dein Ego, dein Ich? Welchen guten Charakter hast du, welchen schlechten Charakter hast du? Und das zeigt er dir einen perfekten Weg und er versorgt dich perfekt, er gibt dir die richtige Medizin zur richtigen Zeit und die richtige Menge. Nicht zu viel, nicht zu wenig, nicht zu früh, nicht zu spät, ganz genau richtig. Du musst natürlich wissen. Wenn du zum Arzt gehst, glaubst du ihm auch. Der Doktor Arzt, der weiße Kittel, der Gott, der Medizinmafia. Und da gehst du auch hin, vertraust du Antibiotika, ja.
Die Saudis, schon vor 30 Jahren, habe ich gestaunt, waren wir 1 Jahr lang in Mekka, haben wir da gewohnt, dann ging der an die Apotheke, die kamen mit solch, als wenn du bei Rewe einen Einkauf für eine Woche gemacht hättest. Solche Tüten kamen die raus und die haben Wettbewerbe gemacht. Wer hat die größeren Tüten? Siehst du, meine Tüte ist größer, ich habe den besseren Arzt. Der hat mehr, ich habe viel mehr Medizin als du. Und guck mal. Volles Vertrauen. Dem Tod entgegen. Hast du schon deine Pille genommen, Franz? Schlafend, unbewusst, ja, dem Tod entgegen. Und dabei gibt es Naturmedizin. Allah hat für jede Krankheit auch eine Medizin erschaffen. Vergessen. So hat der Scheikh, der hat seine Medizin. Der Meister der Herzen, Meister der Seelen, der Kenner der Herzen, Kenner der Seelen, Gotteserkenner und Gotteskenner, der weiß, wie ist dein Schicksal, was brauchst du, was nicht. Die musst du natürlich ein bisschen bescheiden werden. Das ist der Anfang. Die erste Eigenschaft, die sich ein Schüler aneignen muss, ist Bescheidenheit. Damit er überhaupt was annehmen kann, sonst kann er nichts annehmen. First thing to learn, when you are on the way for a teacher, for a spiritual teacher, you have to be the first bad character, you have to come down with it, is your pride. You have to admit that he knows more and you must be modest and humble. That is the beginning. If you are not humble, not modest, you cannot learn, even not from a spiritual teacher. So he teach you. He will teach you. He will teach you. He is training you, like in the fitness studio. You know, there is you also. You train. He trains you. Don't worry. Before Trump He's a trainer. takes advantage. And he makes it with you until you understand what about yourself. And how you must act, how you must serve, how you must be patient, how you say thank you. Patience is patience. It's not today I'm patient and tomorrow I'm not patient. No. Patience is for always. May Allah help us, inshallah. And give us more consciousness, more awareness, more sincerity, more love, more nearness, inshallah, more belief. We must believe. We must believe. Möge Allah uns mehr Glauben schenken, inshallah, mehr Vertrauen. Ja, du musst schon vertrauen. Ja, Vertrauen ist natürlich erstmal eine Sache. Ja, ist erstmal Vertrauen. Finde einen Menschen, dem du vertrauen kannst. Ja. Mindestens, ja. At least you have to find one human being, you have to trust him. That is the Scheikh. The Scheikh. You can trust him, you must trust him. It's about trust. Belief has also to do with trust. You have to trust. If you are not trusting, you cannot take your benefit. It's impossible. Ihr müsst vertrauen, ja, Vertrauen. Ohne Vertrauen kannst du natürlich nicht. Jetzt ist überall Misstrauen, die Leute sind völlig gehirngewaschen, es ist Unglaube, ja, alle reden gegen Gott, Gott gibt's nicht, wir sind froh, keinen Gott zu haben, wir machen, was wir wollen, heute ist Silvester, bum, bum, puh, peng, peng, paff, hoch die Tasten, 1000 Unfälle, 1000 Tote, Silvesternacht, super. And it's the result of Trump's fake news. Ja, keine Sache, wir haben nichts damit zu tun. Ja, wir sind gottlos. Hip hip hurra. And that's from Kim Jong-un. Schäm dich nicht, Gott zu sagen. Sag Gott. Ist okay. Nee, ich sage, höchste Kraft, das ist eine Kraft. Nirvana. Das Nichts, das höhere Bewusstsein und so.
Ja, ich will ja nicht Gott sagen. Gott wollen wir nicht sagen. Sag Gott, auch wenn sie nicht überall lachen. Wer zuletzt lacht, lacht am besten. Das ist ein Name. Du wirst Gott sowieso nicht verstehen. Auch wenn du Gott sagst, hast du ihn nicht verstanden. Deswegen. Aber Gott selber sagt, sag Gott, sag Allah. Ruf mich an bei meinem Namen. Sagt er selber. Er sagt's ja. Ruf mich an bei meinem Namen. Scheu dich nicht, meinen Namen zu benutzen. Nie. Wenn du Mainstream bleiben willst, dann bleib Mainstream. Wenn der Mainstream wichtiger ist als die wunderbaren, ohne Ende Schönheiten deiner Existenz, die eigentlich in dir schlummern und die raus wollen. Wenn dir wichtig ist zu sagen, dass der Doktor dich noch grüßt auf der Straße oder der andere, der grüßt dich noch oder so, oder die Kumpels auf dem Weg nach unten, wenn die dir wichtiger sind, ist natürlich klar, dann kommt natürlich nichts bei raus. Deswegen sagen wir, benutze was. Gott hat dich erschaffen und er hat dir auch einen Weg gegeben und hat dir auch was gezeigt. Und benutze, was er dir gegeben hat. Benutze es. Benutze es. Du sollst es gebrauchen. Zum Segen, deinem Segen, zum Segen von allen anderen, die mit dir in Berührung kommen. Use it. Everything what Allah gave you, use it. Don't be afraid to say God to anyone. Say, no problem. Yes? Because they don't like to say God. They are very proud. United Nations building in New York, Maulana was there. They said to him, we are very proud that in this whole building you cannot find the word God, not never written anywhere. Okay, that is our United Nations, our the roof of the world. God will look, He is looking. He is looking. Say, doesn't matter. Say God, because He is saying, call me by my names. Call His names. Don't be afraid. If the people laugh at you, let them laugh. You laugh in the last. You are the last one to laugh. And the last one is the best laugher. As the saying is good. May Allah help us, inshallah, for this meeting. It's a holy meeting. Because there's the Holy Spirit of our Scheikh. And anyone may take as much as is ready in his heart, he will take. He will take. And you take something which you take home and after, and you will find these truths, the part of truth, these things, what you're getting in your heart. You find it, even you forget after, you find it later. In the next life you will find it. It is not lost. These things are not lost. Eternal things, they are not lost, they are eternal. Things belonging to God Almighty, Allah Almighty, they are not lost, never lost. You find it. And even you find it with Prophet, and with your Scheikh. Inshallah. May Allah help us, inshallah. Wa min Allah tawfiq bi hurmat al-Fatiha. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Bismillahirrahmanirrahim. And we are saying, renewing our shahada, we have to renew. Everyone, inshallah. For We your say, trust, Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alaihi wasallam. Ashhadu an la ilaha illallah وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله استغفر الله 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 أستغفر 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 الله
Astaghfirullah, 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 astaghfirullah al-azim alladhi la ilaha illa huwa al-hayy al-qayyum wa atubu ilayh innahu huwa tawwabur rahim. يا مسبب الأسباب يا مفتح الأبواب يا مقلب القلوب والأبصار يا دليل المتحيرين يا غياث المستغيثين يا حي يا قيوم يا ذو الجلال والإكرام وأفوض أمري إلى الله إن الله بصير بالعباد. Bisschen viel High. Desto ya sayın Rabitatu Şerifa. Desto ya sayın. Ya Sultan Avliya. Ya Mahnaş. Ya Ricalallah. Melek ya Sultan. La havle ve la kuvvete illa billah. Fatiha Şerifa. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Rahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. صلوات شريفة. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم. اللهم صل على محمد وعلى محمد وسلم. اللهم صل على محمد وعلى آل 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 محمد وسلم. ألم نشرح لك شريفا. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم نشرح لك صدرك ووضعنا لك وزرك الذي أنقض ظهرك ورفعنا لك ذكرك فإنما نرسل يسرا إنما نرسل يسرا فإذا قرأت فانصب إلى ربك فارغب. الله أكبر.
صدرك ووضعنا عنك وزرك الذي أنقض ظهرك ورفعنا لك ذكرك فإن مع العسر يسرا إن مع العسر يسرا فإذا فرغت فانصب وإلى ربك فارغب. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم نشرح لك صدرك ووضعنا عنك وزرك الذي أنقض ظهرك ورفعنا لك ذكرك فإن مع العسر يسرا إن مع العسر يسرا فإذا فرغت فانصب وإلى ربك فارغب. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم نشرح لك صدرك ووضعنا عنك وزرك الذي أنقض ظهرك ورفعنا لك ذكرك فإن مع العسر يسرا إن مع العسر يسرا فإذا فرغت فانصب وإلى ربك فارغب. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم نشرح لك صدرك ووضعنا عنك وزرك الذي أنقض ظهرك ورفعنا لك ذكرك فإن مع العسر يسرا إن مع العسر يسرا فإذا فرغت فانصب وإلى ربك فارغب. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم نشرح لك صدرك ووضعنا عنك وزرك الذي أنقض ظهرك ورفعنا لك ذكرك فإن مع العسر يسرا إن مع العسر يسرا فإذا فرغت فانصب وإلى ربك فارغب. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم نشرح لك صدرك ووضعنا عنك وزرك الذي أنقض ظهرك ورفعنا لك ذكرك فإن مع العسر يسرا إن مع العسر يسرا فإذا فرغت فانصب وإلى ربك فارغب. الله أكبر. إخلاص شريفة. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. الله أكبر. فاتحة شريفة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم.
الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم. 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 صل وسلم يا رب يا جميع المرسلين والحمد لله رب العالمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ربي قد أتيتني من الملك وعلمتني من تأويل الأحاديث فاطر السماوات والأرض أنت ولي في الدنيا والآخرة توفني مسلما والحقني بالصالحين. آمنا بالله صدق الله العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. حضرة النبي صلى الله عليه وسلم وجميع الأنبياء وأولياء خاصة الخاشعين خصوصا من شيخ نقشبند الأويسي البخاري وإلى السلطان أولياء مولانا شيخ عبد الله فايز الداغستاني مولانا شيخ محمد نادم الأقاني الرباني والصديقيون. الفاتحة. ولو أنه لا
وسلم إلى حضرة النبي صلى الله عليه وسلم وجميع الأنبياء والأولياء خاصة الخاشعين والصديقين. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألا بذكره تطمئن القلوب. صدق الله العظيم. دستور سعيد من الجزء يا رجال Allah
سبحان يا ديان يا سبحان يا ديان يا سبحان يا سبحان يا سلطان يا سبحان يا سلطان يا سبحان يا سلطان يا سبحان يا سلطان الله يا امان الله يا امان الله يا امان الله يا امان يا حنان يا منان يا حنان يا منان يا حنان يا منان يا حنان يا منان الله يا فتاح الله يا فتاح الله يا فتاح الله يا فتاح الله يا سلام الله يا سلام الله يا سلام الله يا سلام الله يا الله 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 اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم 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 اللهم صل على محمد وعلى آل